Jetzt hätt ich fast noch mein Gorbatschow halb vergessen, ey. Da hätt ich schon drüber gehabt, wär ich wieder gestorben, ey. So, Fotzen ausgeschwappt, damit nix passiert. Warum ist denn da schon wieder? Ah, was ist mit Ton, Alter? Was für Ton, Alter? Wo ist der Ton? Schmidi! Mir ist wieder 1 Euro. Das war ein bissel zu viel. Selbst schuld. Popomann. Popomann, hab's genau gesehen, was mit der Kamera los ist. Ist schon wieder alles kaputt. Freunde der Sonne, einen wunderschönen Mika Abend. Habe. Ich bin's, Birger, machen wir heute ein wenig Controller Movement. Bissel Jump Run, bissel, was weiß ich, Alter. Wie geht's euch? Mir geht's gut. Bin immer noch ein bissel heiser, stell ich fest. Das ist einfach nicht richtig. Wir san a wieder do und na, wir hom net im Lotto gwunna, du host as einfach netter verdient. Nein, das ist zu viel. Und du kannst uns moi auf an Kaffee einladen, wennst wüsst. Hashtag Bussarlaufsnüssel, Hashtag Zerpimmelung. Und das sind genau die Sachen, warum ich's nicht mag. Das sind genau die Sachen, warum ich das so nicht mag. Das ist, ohne mir jetzt da, das ist, ich weiß nicht, was ich sagen soll. Weißt du, was passiert? Weißt du, was passiert? Wenn ich euch jetzt zum Kaffee einlade. Weißt du, was dann passiert? Mister Fox. Hört sich Donation Sound? Leute, bitte nicht. Bitte nicht, Alter. Bitte, bitte. Ich hab do an 25-Euro-Schein gefunden, schecki da. Ah, der gute alte 25-Euro-Schein, wer kennt ihn nicht? Wahrscheinlich ist lauter Falschgeld, das mir schicken. So, ist mir Zipferl aufgegangen, jetzt habt's jetzt davon. So. Ich hör's ausnahmsweise mal alles. Das ist neu. Ich weiß nicht, was da letztes Mal los war. Ich weiß nicht, was da letztes Mal los war. Muss ich meine Haare aufmachen, schau her? Birger mit offenem Haar. Ah, das ist Werbung für L'Oréal. Was ist das? Was ist das, Alter? Und ich mein nicht meine Haare, sondern ich mein das. Was ist das, Alter? Kruzifix, Alter. Was ist da los? Außerdem ist das mit offenen Haaren ist nichts Neues. Ich hab erst ein Video gemacht, da sitz ich da mit offenen Haaren. Ich weiß nicht, was da jetzt so super toll dran ist. Verstehe die Frage nicht. Also jetzt mal nochmal zurück. Weil irgendjemand ist da Mitglied geworden, glaub ich. Oder was weiß ich, was da wieder angezeigt wird. Ich weiß nicht. Jetzt pass auf, jetzt muss ich mir erst einmal den da bauen. So, jetzt pass auf. Snooze Benny, merci. Merci. Du, ich hab da einen 25-Euro-Schein gefunden, schön dir. Merci dir. YGS Fox, merci für deinen Euro. Ich weiß schon, was du ausprobiert hast. Philipp, warum dein Name da nicht im Kasten drin steht, das weiß ich nicht. Da hat CSS wieder gesagt, so, nope. Leute, Dankeschön. Hört's auf jetzt, weil da gehört jetzt drüber geschwatzt. Um 10 nach fangen wir das Spiel an und wir überziehen mir heute nicht eine Dreiviertelstunde. Servus, ich bin müde wie Sau. Noch nicht, aber ich net do wollten down, det mas net okay Zeichen. Was okay Zeichen? Servus Birger, nicht aufregen, aber wann mer's nicht tun wollten, dann tat mer's nicht. Das stimmt. Hansel, das stimmt. Vergeht's gut, Bussi aufs Nussi as always. Natürlich auch den Rest Bussi aufs Nussi. Aber das ist genau das, wovor ich so ein bisschen Angst hab. Birger sucht bitte ne Herberge, sucht bitte doch Barbene, Hashtag Zerpimmelung. Birger sagt bitte nicht, Herberge sagt bitte doch Barbene, Zerpimmelung. Herberge, merci für den Fünfer, Bussi. Ihr seid lauter kaputt, Alter. Ich weiß nicht, was ich sagen soll. Es ist einfach so unreal, Alter. Es ist einfach so, es kann so nicht kehren. Leon, merci für dein Drilling. Austrian, selbstverständlich, merci as always, Alter. Was, es ist einfach krass, Alter. Leon schreibt, Dere, jetzt hab ich dich live im Stream mit offene Haare gesehen. Ich hab einen Stream durchgespielt. Also, it was an accident. Ja, wer noch nicht da war, ist selber schuld. Stolzer Löwe, merci für deinen Zwickel, 44 Jahre Betrieb, Birger, einen schönen Stream. Hi, Kapuziner, was? Ja! Merci. So, jetzt zum YGS Fox zurück. Ich weiß, ja, I see what you did there. Rumgemuschi. Ja, ist ab jetzt ein Wort. Weißt du Bescheid? Danke dir. So, Frauge, jetzt mal das kurze Statement zu Frauge und Mojo. Das ist genau der Grund, warum ich Angst, nicht Angst, oder warum mir vor allem diese hohen Beträge so zuwider sind. Vor allem, wenn es jemand so krass übertreibt, ein anderes Wort fällt mir noch nicht ein, wieder Wie ihr, selbstverständlich, merci, ihr werdet schon wissen, was da derzs, weil anders kann ich's mir nicht erklären, keine Ahnung. Wenn dann halt irgendwann, ich mein, wie viel war denn das jetzt insgesamt? Ich weiß, ich mag's auch gar nicht wissen. Ich mag's gar nicht wissen. Da, weißt, da hocken Leute daheim und rechnen wahrscheinlich mit und wissen's besser wie ich selber, wie viel das insgesamt war, seitdem ihr da angefangen habt mit dem Scheiß. Und irgendwann fangt's dann an, dass, nicht jetzt ihr. Vielleicht war das bloß Gaudi halber gesagt oder was weiß ich, das ist jetzt kein Vorwurf, um Gottes Willen. Aber dann passiert das irgendwann so, ja, so, jetzt hab ich dir auf gut Deutsch einen 500 Euro hingeschissen, jetzt lad mich auf en Kaffee ein oder tu irgendwas Besonderes oder irgendwie sowas. Und ich sitz da und denk mir so, Alter, this is not how it works. Erstens, ich mag niemanden da irgendwie bevorzugt behandeln. Das ist einmal das Erste. Das wird auch nicht passieren. Es gibt ein einziges kleines Zuckerl. Ein einziges minimales Zuckerl. Und über das hat sich noch Gott sei Dank noch kein Mensch beschwert. Das, glaub ich, das ist auch nicht irgendwie relevant. Ich bin ein Rasenschwein. Schnauze jetzt! Meierkoni! Von mir aa nur en Fünfer. Weil's wurscht is. Nein, is nicht wurscht! Außerdem find i dei super. Wegen dir hab i ma des gekauft und mir gefreut's. Dann hab ich was Gutes bewirkt. Das ist schön. Herr Koni, merci für den Fünfer. Es geht auch nicht um, das hab ich schon oft genug gesagt. Es ist einfach bei Streaming. Ich bin ein Rasenschwein. Ich kann halt auch nichts erzählen, weil die Leute die Fotze nicht halten können. Lass! Fix, letzten am Montag deinen Stream verpasst, freu mich schon auf den nächsten. Kannst nachholen in meinem Kanal. Du findest die Videos nicht in der Suche. Musst zu mir in den Kanal reingehen, bissl runterscrollen, ist eine Playlist, da sind alle vergangenen Streams drin. Merci dir. Ruhe ist jetzt. Wo bin ich jetzt stehen geblieben? Ich flipp aus! Das gehört einfach ab und zu mal gesagt. Das gehört einfach ab und zu mal so. Drenzen, das Nein, nicht, da wird nicht drenzt, kein Drenzen! Hansel! Hör auf zu drenzen, das passt so, hast verdient. Nein, ein 200er auf einen Schlag hab ich nicht verdient. Den hat kein Mensch verdient. In der Sekunde. Keiner! Auch ich nicht! Na! Einfach na! Bäh, keine Ahnung! Lass mich! Zu dieser Streaming-Geschichte. Es ist schon seit Anfang an so, da gehören Donations einfach dazu. Das ist ganz normal. Da sagt schon kein Mensch mehr irgendwas. 1 Euro. Ein Fünfer. Das kleine Zuckerl für die Mitglieder, da haben wir stehen geblieben. Das ist der extra Kanal in meinem Discord. Das ist alles. Und gut, da kann ich nichts dafür. YouTube hat diese Mechanik drin, dass man extra Emojis hat dann. Ja, also birgerspezifische Bildl. Okay, keine Welt nicht unter, okay? So, beim Fünfer geht generell keine Welt nicht unter. Seien wir uns ehrlich, okay? Ich werd nicht reich von einem Fünfer und du wirst nicht arm von einem Fünfer. Oder von einem Euro. Oder wenn's mal ganz krass hergeht, dann sagst du, Alter, du bist brutal, du hast einen Zehner. Aber mittlerweile haben wir in einem Ausmaß angekommen, da wo einfach manche Leute dabei sind, da wo ich sag, Alter, das ist nicht mehr zum Rechtfertigen. Und die Leute fangen irgendwann an zum Schmatzen. Und das mag ich nicht. Ich will es nicht. Nur frag ich mich schon, Zwickel. Du. Also das mit dem Kaffee war ein Gaudi. Das musst jetzt, das ist ja eigentlich gar nicht so auf euch bezogen. Das meine ich allgemein einfach. Ihr seid nicht die Ersten, die so eskalieren. Das meine ich damit. Und es hat schon mal Leute gegeben, die dann anfangen, Dinge zu verlangen. So, hey, wie schaut's denn aus? Egal. Aber das Einzige, was wir uns wünschen, ist ab 200 Euro Spende ein Diamantrahmen. Das kann nicht euer Ernst sein, Alter. Dankeschön, und du hast das Geld definitiv verdient. Das kann nicht euer Ernst sein, Alter. Muss ich jetzt wirklich. Wo haben wir eigentlich, ich weiß, dann haben wir, was kommt denn eigentlich noch durchgespult, Alter? Was kommt noch durchgespult? NG plus 1. Auf einen geilen Stream wieder, Smiley mit Freudentränen, Teufelsgruß. Teufelsgruß, ja, Pommesgabel in meiner Welt. Merci dir. New Game Plus, ja, NG Plus. Meine ich mit NG Plus. Das ist ja nicht falsch, um Gottes Willen, nicht falsch fühlen. Der Wurstwassergurgler, da kannst du aber nicht gut gehen. Da bin ich nicht ein Fan. Merci dir. DRRLRT Burger, schöne Grieß aus Eggenfelden, Hashtag Bussi aufs Nüsse. Schöne Grüße aus Landau, Bussi. Merci dir. 10 ist 2 und du weißt das. Bitte, da sag ich, weißt du was, den kriegt's. Ich sag's euch, es ist, den kriegt's, ich weiß nicht. Das ist halt dann das Minimalste, was ich tun kann, ja. Da haben dann alle was davon. Kauf dir a halbe. Ohne dass irgendjemand bevorzugt ist oder net oder was weiß ich. Ja. Hört's halt jetzt auf. Komm. Ich tät so gern, aber eigentlich ist das Thema ausgeschmatzt, oder? Das, ich weiß es auch net. Dann haben wir halt jetzt im Servus, DLC, oder? Nürga. Danke für die super Liad Weiß-blaue Karos. Erinnert mi an a scheene Zeit. Bist a super Typ. Servus aus Minga. Frau Gerstner, das geht auch in die Butter, das ist ein lieber Gruß. Das freut mich sehr, dass der Scheene AMD wünsch ich eich. Herr Weizstutzen, vergelt's Gott für den Fünfer, wünsche ich dir ebenfalls. Wir spielen jetzt. Frau Gerstner, vielen herzlichen, Schnauz, Alter, ich flipp aus, Alter. Ich flipp aus, wenn ich noch einmal den scheiß Murloc hören muss. Ich flipp vollkommen aus. Stoffel, merci, habe die Grüße. Ich will nicht ganz Geld schmeißen, aber verdammt, hast du viel Schmarrn schon. Was, was, was? Aber verdient hast du für so viel Schmarrn schon einiges. Es muss halt irgendwie in Relation stehen, ja. Und ich kann's halt auch net, wenn irgendjemand meint, das ist gerechtfertigt und wenn sich derjenige das leisten kann, dann sitz ich da und sag natürlich Dankeschön. Frauge und Mojo, ich guck mal, was sich einrichten lässt für den Diamantrahmen, okay? Und vielen herzlichen Dank. Ich weiß auch net, was ich anders sagen soll. Ich weiß es einfach net. Ich würd sagen, mir starten das Spiel. So Orangensaftel LP 1234 ist Mitglied. Vergelt's Gott, Alter. Bussi aufs Nussi, da ruf ich gleich mal den Vorstand an. Schauen wir mal, was der dazu sagt. Ach so, ja, okay, schreibst dem Orangensaftel drei. Okay. Ja, haben wir schon bessere Gespräche geführt, ich weiß. So, jetzt ist Ruhe. Leute, bitte, hört's auf jetzt. Hey, hört's auf, jetzt ist Schluss. Ohne Scheiß jetzt. Weizenstußer, vergelt's Gott, Alter. Vielen, vielen herzlichen Dank an jeden Einzelnen. Dankeschön fürs Zuschauen, wir spielen jetzt was. Heute ist ein Mittwoch, ist aber normalerweise so mehr der gemütliche. Deswegen haben wir die Woche auch getauscht. DayZ war eigentlich auch ziemlich gemütlich. Und ich hab gesehen, ihr habt Bock drauf. Opa, vergelt's Gott für den Zwickel. Kurzi, merci für den Drilling. Servus Birger, heut mal deinen Stream wieder gönnen. Konnte die letzten Male nicht schauen, weil ich im Krankenhaus Praktika für meinen Rettungssanitäter mache. Press F for Respect für den Kurzi. Auf einen geilen Stream mit meiner Chefin, Hashtag Nivea-Aktie von 9000. Ja, am Montag kommt Nivea-Aktie. Ich werd euch, bis wir das Spiel starten, nicht sagen, was wir spielen am Montag. Das wird entweder totaler Totalausfall oder die dümmste Scheiße, die wir jemals gespielt haben. Okay? Oder die dümmste Scheiße, die wir jemals gespielt haben. Ich vermute Zweiteres. Und irgendwie ein bissel was von Ersterem. Keine Ahnung. Hört man im Hintergrund einen Sound? Ist der jetzt laut? Ist er jetzt leise? Ist er keine? Hör auf jetzt! Kein Sport! Na ja, für Bier reicht's und einmal im Monat darf ich auch unnötig sein. Bleib, wie du bist, so haben wir dich lieb und mach weiter so. Herr Kreuzbott, ich streng mich an. Ich streng mich an. So, Muse, Sound sehr laut. Ja, ich hab da ein bissel was umgestellt. Ich hab den Kompressor aus die Spielesounds rausgenommen. Das soll jetzt eigentlich um einiges ähnlicher bei euch ankommen, wie es bei mir tut. Das schalten wir da einmal um. Wir haben da wieder. Der Ip mit Dodo. Merci für den Fünfer. Ich hab einmal gesoffen auf dem Festl einen Zehner gegen einen Fünfer tauscht. Das nenn ich mal Shit happens. Schöner Stream noch. Ja, dann hast du bloß 50 Prozent verloren. Ich hab schon mal so viel, ich hab schon mal beim Bankkonto ausgeleert. Ist vorgekommen. Das kann vorkommen. So, warum wird jetzt das Spiel schon wieder nicht angezeigt? Kann mir das irgendjemand sagen? Warum wird das Spiel nicht angezeigt? Hallo? Was ist das für ein Ge... Ich flippe aus, Alter. Ich scheiß einen Rotzen hier. Pass auf, machen wir jetzt so. Starten wir das Spiel nochmal, muss man vielleicht als Admin ausführen oder weiß der Geier alles, was man ausführen muss. Vielleicht muss ich aber auch OBS nochmal starten, das kann natürlich auch sein. Moment, jetzt schauen wir nochmal. Nein, funzt nicht, warum nicht? Meine Fresse, Brudi, ich krieg de Plack hier. Ich krieg de Plack hier! Ich krieg de Plack hier! Was ist das? Christian, merci dir für den Zwickel, du bist der Best. Merci dir. Ey, ich fürcht, ich muss OBS nochmal starten. Frag mich bitte nicht, warum. Auf einmal geht's nicht mehr. Was? Und dann sagt's ihr, ich hab irgendwas verdient! Halt doch dein Maul, sag ich! Also, ich muss OBS neu starten, Alter. Hilft nicht. Muss als Admin ausführen, sonst frisst das Spiel nicht. Frag mich nicht, warum. Was, Quelle löschen und neu hinzufügen? Ja, normalerweise geht's auch, wenn ich die Quelle bloß wechselt. Ich start OBS schnell nei, ich bin in ungefähr 15 Sekunden wieder da. Net in die Hosen scheißen, hab ich die.